Wir haben schon neue geliefert. Die Ernte sind schon eingegraben hier. Ich muss mal hingehen und da... ...dass und zu die verschiedenen Farben in die Erde verfalten schon. Schau mal, hier sieht man... ...dann sieht man nicht so viel. Und wieder... nichts los. Super. Hart. Noch frisch. Noch frisch und in die Sonne liegen sie schon wie lange. Wahnsinn. Schöne gelbe. Berge. Übergefahren. Die Leute verhungern. In Österreich. Gurken. Super noch. Berge. Leider hab ich keinen Sack mit. ... ... ... ... ... ... ...